Nach dem fast apokalyptischen Start des Nova Rock Festivals schaut zumindest die Wetterprognose für das Wochenende sehr viel besser aus. Zum Festivalauftakt finden sich die 55.000 Besucher in einer Schlammwüste wieder. Nach 2 Jahren Pause scheint die Stimmung im Gegensatz zum Wetter ungetrübt zu sein, obwohl das erste Konzert aufgrund des Regens später gestartet hat und mehrere Partyzelte vom Winde verweht wurden. Richtig spannend wird es am Wochenende, wenn die Sonne durchbricht und sich der Schlamm langsam in Staub verwandelt. Insgesamt werden an den 4 Tagen 225.000 Gäste erwartet. Festivalhöhepunkt sind Muse, Placebo oder Deichkind.